Ja, hallo meine Freunde. Ich mache heute für Sie also Plau. Und ich habe jetzt in der Pfanne 150 Milliliter Öl genommen. Ja, da tue ich Garam Masala. Garam Masala ist drin Nelken, Zimt, also Kardamom, schwarz und grün. Und dann ist Kummel, schwarze Pfeffer, da ist alles. Das ist spezial für Reis, ne? Also das ist Mix Masala ist das. Ja? Und kann sie so circa so halbe Minute drin lassen, also die rühren und dann kann sie jetzt in den Reis eingeben, so 100 Gramm und weiter einrühren. Ja, also Zwiebeln müssen Sie jetzt so lange, bis die Braunfarbe kriegt. Jetzt diese Stelle kann sie eine Zeh Knoblauch oder also die eine Esslöffel voll Knoblauch reintun. Ja. Weiter einrühren, bis die Farbe, also Zwiebel muss eine Farbe kriegen, so bräunliche Farbe. Dunkelbraun muss er sein. Ja, so die Farbe wir haben, also so weiter gemacht, bis die Farbe gekriegt hat. Also die Zwiebel, schöne Farbe, also nicht brennen lassen, sondern so ist okay. Ja. Jetzt kann sie, diese Stelle kann sie jetzt in Salz reintun, so Salz, dann muss also Koriander habe ich reingetan, dann habe ich Tomaten reingetan, also Tomaten ist auch circa 100 Gramm, ja, also wenn Sie möchten, kann Sie grüne Chili 3-4 Stück auch reingeben, ja, 3-4 Stück, also wenn Sie möchten, ja. Weiter einrühren, bis ja die Tomaten noch ein bisschen, also weich werden, bisschen. Ja. Sieht ja gut aus. Bisschen etwas Wasser, so 2 Esslöffel, sagen wir, nicht so viel. So, jetzt kann sie jetzt 250 Gramm Kartoffel so gut, also gewürfelt sein, also so, sagen wir so, nicht so ganz kleiner, aber so Art, so sagen wir so 30-40 Gramm muss er jetzt so Würfel so groß sein, also. Und nicht so dick und nicht so dünn, also normal. 4-5 Minuten einrühren, so die
Kartoffel. Ja, da sieht er gut aus. Jetzt langsam geben Sie bitte die Erbsen. Erbsen ist circa 100 Gramm und die kann Sie 1-2 Minuten weiter also einrühren. Ja, also kann Sie jetzt die Blau kann Sie verschiedene Sachen reintun. Das ist keine verbindliche Sache, die müssen Sie nur Kartoffeln und grüne Erbsen, kann Sie hier Kichererbsen reintun, kann Sie Hähnchen reintun, kann Sie also Rindfleisch reintun. Das ist die gleiche Methode, ist das. Das ist kein Problem. So, jetzt geben Sie die Wasser. Die habe ich jetzt 2 Tasse Reis genommen, so ungefähr 400 Gramm. Und Wasser müssen Sie so 600 Milliliter Wasser nehmen. So, das ist so 500 Milliliter haben wir Wasser reingetan und 100 Milliliter kommen wir also jetzt so 100 Milliliter kann man jetzt nachschütten. Das ist ungefähr 600 Milliliter ist das Wasser haben wir reingetan, ja. Und 400 Gramm haben wir Reis. So, ganz wichtig ist der Reis, kann Sie vor 3/4 Stunde vorher 3-4 Mal waschen, Reis, und dann in das Wasser drin lassen, so circa 3/4 Stunde. Und wenn Sie jetzt brauchen Reis, aber muss ja ohne Wasser dann Reis, kann Sie reintun. Wasser muss er vorher abschütten. So, jetzt Reis haben wir reingetan und einmal durchrühren die Reis. Und ganz, ganz wichtig ist, die Kochplatte muss ja richtig volle Hitze. Also kann sie nichts, also die kleine stellen. Das ist ja ganz, ganz, ganz wichtig. So. Kann sie jetzt circa 4-5 Minuten zudecken und kochen lassen. Ja. So. Jetzt kann sie jetzt zudecken. Oder erstmal jetzt schmecken, also die ist Salz genug ist. Also wenn die Salz wenig ist oder viel ist, dann kann man nichts irgendwas machen, aber wenn wenig ist, kann sie reintun. So, habe ich 4 Minuten später aufgemacht, aber der ist ein bisschen Flüssigkeit. Und das ist nicht gut. Kann sie jetzt so halbe Minute weiter also zudecken. Also die muss Reis trocken sein, keine Flüssigkeit. Und Kochplatte ist immer noch volle Hitze. So, jetzt ist der Reis, ist er trocken. So, jetzt machen Sie bitte die Kochplatte aus. Nehmen Sie ein Geschirrtuch oder aber die Folien, wie Sie haben. Also wenn die Geschirrtuch ist, ist ja auch gut. Wenn nichts, dann also Folien kann Sie nehmen. Jetzt zeige ich Sie, wie geht das. Aber bitte machen Sie jetzt die Kochplatte ganz aus. Wenn Sie Gasplatte haben,
Dann nehmen Sie unten eine Pfanne und ganz niedrige Stufe Gasplatte anlassen. Aber wenn elektrische Sache, dann machen Sie ganz aus. So. Und richtig zudecken. Jetzt ist der Dampf. Also kochen. So, 20 Minuten. So. Also warten dann, ne? Also Kochplatte heiß, gleiche Kochplatte auf drauf die Reis und 20 Minuten warten. So, jetzt 20 Minuten ist vorbei. Jetzt nehmen Sie die Deckel auf. So, gucken Sie mal, das ist sehr, sehr herrlich. Das Reis ist ganz trocken, richtig so locker und luftig, also nicht da die klebrig. Und so muss die jetzt Reis sein. Das ist eine Blau. Dann wünsche ich einen guten Appetit. Meine Freunde, wenn Sie wirklich diese Meinung ist, der Rezept war gut, da kann Sie meine Sender abonnieren, kostet gar nichts, ja, und weiter teilen mit Ihren Freunden und irgendwann, also Ihre Kommentare schreiben, wenn Sie wirklich im Herzen haben, ja, und Dankeschön, haben Sie viel Zeit genommen und bis nächste Mal, bleiben Sie gesund und also wieder, danke.